Hallo liebe Leute bei einem neuen Video von Tinkerfun. In diesem Video geht es um den Bambu Lab X1C und wie ich dort eine Bauraumheizung nachgerüstet habe. Ob der in Flammen aufgegangen ist durch die Heizung oder was am Anfang passiert ist, klären wir in diesem Video. Ich nehme euch ein bisschen mit hier, wie ich den umgebaut habe. Und ja, das wird kein 1:1 Tutorial, sondern eher, ich erkläre euch mal ein bisschen, wie ich das und warum ich das wie umgesetzt habe, welche Komponenten ich eingesetzt habe. Man kann mal ein bisschen mit der Wärmebildkamera gucken, dass man auch ein bisschen Vergleich hat. Wir gehen ein bisschen darauf ein, wofür die Bauraumheizung überhaupt ist und ob man die braucht. Ja, und welche Teile ich konstruiert und 3D gedruckt dafür habe. Und ich würde sagen, ja, wir fangen jetzt mal einfach an mit dem Spaß, oder? Die Bauraumheizung, die ist zum Beispiel interessant, wenn du kein PLA drucken willst, weil PLA muss ja eher gekühlt werden, alles, der ganze Bauraum. Eher interessant für technische Materialien wie ABS, ASA, Polycarbonat, PET, Polyamid, also Nylon. Gerade viele Temperaturen, die im Outdoor eingesetzt werden, also draußen und auch höhere Temperaturen aushalten müssen. Das sind also auch Kunststoffe mit einer höheren Glasübergangstemperatur. Oft neigen die aber auch dazu, dass sie schrumpfen, wenn die nicht ordnungsgemäß abgekühlt werden. Das nicht ordnungsgemäße Abkühlen passiert leider oft dann, wenn man nur eine beheizte Druckplatte hat und keinen beheizten Bauraum. Gibt es also zu krasse Temperaturzonen in deinem Drucker, hast du oft mit Problemen wie Warping zu kämpfen oder auch Spannungsrisse, dass die Layerhaftung nicht mehr intakt ist und sich auch teilweise während des Drucks abplatzen. Wichtig ist also für solche Materialien eine gleichmäßige Umgebungstemperatur, damit du ein kontrolliertes Abkühlen des Bauobjektes hast. Ein weiterer Vorteil ist, dass du deinen Bauraum viel schneller auf Betriebstemperatur bekommst mit einer Heizung, als nur mit dem Druckbett an sich. Hat der 3D-Drucker einen beheizten Bauraum, wird auch die Layerhaftung zwischen den Schichten besser. Dazu empfehle ich euch, ein Video von CNC Kitchen hier auf YouTube anzugucken, Heated Canvas. Da geht er darauf ein, der hat sich auch eine Vorrichtung gebaut, mit dem er die Haftung messen kann und kann dann vergleichen zwischen normal gedruckt und mit beheiztem Bauraum. Zum besseren Verständnis habe ich euch jetzt hier extra nochmal eine Skizze erstellt. Da könnt ihr diese Temperaturzonen euch einmal angucken. Das hier ist jetzt zum Beispiel ohne Bauraumheizung und ihr habt unten dann das Druckbett, das knallt man oft bei diesen technischen Materialien schon so auf 100 Grad, 105 Grad ist oft das Maximum, damit die Haftung gegeben ist. Und ja, dann habt ihr oben die 290 Grad, zum Beispiel jetzt bei PAHT, bei diesem Nylon. Und dazwischen ja, ist das, was maximal der Druckraum sein kann, ne? Die Luft im Druckraum. Und das ist eigentlich viel zu wenig. Und dadurch entstehen dann oft diese negativen Eigenschaften wie Warping oder Spannungsrisse. Hat man also einen beheizten Bauraum, versucht man, dieses Abkühlen zu verlangsamen, damit das Material nicht so einen Stress hat und so schnell schrumpft, ne? Jetzt kommen wir hier zu dem beheizten Bauraum. Das heißt, wir versuchen mit der hohen Temperatur im Bauraum das Abkühlen zu verlangsamen. Im Idealfall wäre die Druckplatte unten jetzt auch nicht 100 Grad, sondern auch 70 Grad. Da muss man aber in Zukunft mal ein bisschen spielen. Ob dann genug Haftung ist, kommt ja auch mal auf die Druckplatten an. Das heißt, im Idealfall haben wir konstant überall im Objekt die gleiche Temperatur. Oben wird es natürlich schwierig, weil man das ja aufschmelzen muss, das Material. Aber das ist immerhin ein sehr kleiner Bereich da oben, weil es ja sehr schnell abgekühlt wird. Grundsätzlich mal als Beispiel sind eigentlich so 60, 70 Grad auch noch viel zu wenig in so einem Bauraum. Hier bei diesem Industriedrucker habe ich euch mal ein kurzes Video mal aufgenommen. Da arbeiten die zum Beispiel gar nicht mit beheizten Druckplatten, sondern nur mit Umluft. Oben kommt hier, wo ich meine Hand gerade hinhalte, gerade für ABS 95 Grad heiße Luft raus. Die wird direkt auf die zu druckende Schicht gepustet. Aber das werden wir mit so einem Bambudrucker halt nicht hinkriegen, weil ihr seht hier oben schon, die Kammern sind komplett getrennt. Also die elektrischen Bauteile sind alle oberhalb, auch die Motoren. Und wir haben eine richtige Trennung von den Hitzezonen. Es gucken unten nur die Heizdüsen raus und der Rest ist getrennt voneinander.
Schaut gerne auch da zu diesem Thema auf meinem YouTube-Kanal mein letztes Video an. Da zeige ich einmal den Industriedrucker und die wichtigsten Features und so und Temperaturen. Gerade im Vergleich zum Hobbydrucker ist das ziemlich interessant mal zu sehen. Ja, gibt es auch Nachteile? Muss es ja eigentlich, ne? Es gibt immer Nachteile. Also aus meiner Sicht auf jeden Fall die höhere Leistungsaufnahme. Wir brauchen ja viel mehr Strom. Und was garantiert auch merkbar sein wird, ist die Belastung der Bauteile. Ne? Wir haben den Lüfter da drin und die Kamera und alles Mögliche. Und ja, bei 60 geht es vielleicht noch, aber bei 70 Grad ist meistens auch schon so das Ende der meisten Komponenten, auch schon oft bei elektronischen Komponenten, dass die dann nicht mehr so geil mitmachen. Also kann sein, dass man dadurch gerade die Lebenszeit ein bisschen verkürzt. Ne? Das muss man ja auch schon so realistisch sehen. Fallen euch noch irgendwelche Nachteile ein? Bestimmt, oder? Dann haut sie mal in die Kommentare, ich bin gespannt. Ja, warum ich das selber gebaut habe, dieses Nachrüstset, sag ich mal, für die Bauraumheizung ist, weil leider gibt es halt Stand jetzt von dem Video kein Nachrüstset von Bambu Labs selber. Ich hatte so ein bisschen die Hoffnung, weil der X1E rausgekommen ist und der einen beheizten Bauraum hat. Aber ja, die wollen natürlich auch, dass der wahrscheinlich weiter promotet wird und dass er dieses einzigartige Feature hat bei denen und damit in den professionellen Bereich ein bisschen mit reinkommen. Naja, deswegen habe ich es selbst gemacht. Wenn wir jetzt hier mal hier so bei den Eigenschaften von dem X1E gucken, sieht man auch, dass die 60 Grad angeben. 60 Grad ist das Maximale der Bauraumheizung, der Temperatur. Das ist auch so oft wiederzufinden bei anderen Herstellern, die jetzt auch schon Bauraumheizung in diesem, ich sag mal, Hobby- oder semi-professionellen Bereich einsetzen. 60 Grad wird da oft immer angegeben. Ja, die Düsentemperatur ist noch ein bisschen höher. Das ist für mich jetzt aber nicht ganz so interessant. Wenn wir da mal hier ins Datenblatt gucken, dann ist auch sehr interessant, gerade für mich jetzt gewesen, weil ich was ja nachrüsten wollte, was die Leistungsaufnahme von dem neuen X1E ist, gerade im Vergleich zu dem Carbon. So, und da sehen wir, dass der X1E 1400 Watt maximale Leistungsaufnahme hat. Und im Vergleich habe ich den Carbon mit 1000 Watt. Also haben wir hier 400 Watt Unterschied. Im Wiki von Bambu Lab kann man sich auch schon so ein bisschen ein Bild machen, wie das beim X1E gelöst ist mit der Heizung. Da gibt es schon einen Artikel, wie man die Teile da tauschen kann. Auch ganz interessant. Also sehen wir hier grob geschätzt, dass der X1E 400 Watt mehr Leistung hat und das liegt ja sehr wahrscheinlich an der Bauraumheizung und an der Düsentemperatur, die noch ein bisschen höher ist. Also weiß man schon ungefähr so, wo man oder wo Bambu Labs eingependelt hat mit ihrer Heizung. Ganz so viel will ich nicht verbrauchen, deswegen will ich ein bisschen darunter bleiben. So, wir haben also begrenzten Platz hier für irgendwelche Elektronik, also Heizkörper, Lüfter etc. Deswegen habe ich jetzt erstmal geguckt, was gibt es für kleine Heizkörper, die genug Leistung haben könnten und wie man die halt verbauen kann. Ziel ist es, dass der linke Hilfslüfter ein bisschen mithilft, also das heißt, den Prozess ein bisschen von der Umluft, sage ich mal, mit unterstützt. Das heißt, mein Plan ist, unten heiße Luft zu erzeugen und dass der linke Lüfter das mit nach oben transportiert und ich dann oben wieder ansauge mit dem Lüfter vom Heizkörper und dann geht das halt immer so im Kreis. Wenn der Lüfter vom Heizkörper warme Luft ansaugt, ist es natürlich auch gut. Dann wird es natürlich auch im Bauraum schneller warm, als wenn er die ganze Zeit kalte Luft irgendwo aus einer anderen Ecke raussaugt. Ne? Und ja, genau. So, das ist der Ansatz dahinter. Das hier ist nun der Heizkörper mit Lüfter, der es final geworden ist. Ich habe auch noch andere getestet. Ich schaue mal nachher, wie lang das Video wird, ob ich die auch noch mal kurz zeige. Danke nochmal hier auch an Schaltschrankheizer.de. Die haben mir den Heizkörper zur Verfügung gestellt für das Video. Also wir haben hier 230 Watt für den Heizkörper an sich. Der wird mit 230 Volt betrieben. Der Lüfter kann getrennt davon angesteuert werden mit 24 Volt Gleichspannung. Am Anfang wollte ich eigentlich komplett auch den Heizer, also die Heizung an sich, den Heizkörper mit Gleichspannung betreiben. Allerdings war das doch vom Handling gar nicht so toll, weil die Leistung, also die Amperezahl halt nachher ziemlich hochgegangen ist.
wenn man so eine Wärme erzeugen möchte, dann braucht man wieder ein richtig fettes Netzteil extern. Deswegen ist es jetzt doch nachher die 230 Volt Variante geworden. Die Heizung ist hier mit einem PTC-Heizelement ausgestattet. Das ist natürlich auch ein Vorteil. Es ist somit selbstregelnd im Maximalbereich, dass es nicht überhitzen kann. Und das ist natürlich schon mal ein super Vorteil, auch ja, bezüglich auf der Sicherheit. Ne? Gedacht ist dieser Heizkörper eigentlich für Schaltschränke, wenn die immer eine bestimmte Temperatur haben sollten, damit die nicht, ich glaube wegen Frost oder so ist das, ne? Wenn die im Außenbereich wahrscheinlich verbaut sind. Wenn man mal guckt, der Lüfter darf laut Datenblatt bis zu einer Betriebstemperatur oder Umgebungstemperatur von 70 Grad genutzt werden. Das wäre bei uns dann ja auch so gerade am Limit. Sehr praktisch ist natürlich auch, dass ich die 3D-Dateien davon gefunden habe, von dem Heizkörper. So konnte ich das wunderbar hier in meinem Projekt einplanen. Leider habe ich von dem Bambu selber keine 3D-Daten gefunden, nur so Druckerdateien zwar vom Gehäuse irgendwie, aber die überhaupt nicht detailliert genug waren oder wo das überhaupt nicht so gepasst hat in echt. Ja, hier ist mal so die Vorschau, wie ich meine Komponenten dann aufgebaut habe. Ich habe hier so einen Ansaugturm, der von oben die Luft ansaugt. Der kann unten in dem Halter eingeklipst werden. Dann kommt der Heizkörper da rein. Dann gibt es noch einen Deckel. Und ja, in dem Heizkörperhalter wird die Luft umgelenkt, weil ich keinen Platz habe, andersrum den Heizkörper zu montieren, weil die Druckplatte fast bis nach ganz unten fährt. Deswegen wird so ein bisschen um die Ecke gepustet. Ne? Gedruckt habe ich das aus PET-CF, das ist das originale Bambufilament. Das habe ich genommen, weil die Temperaturbeständigkeit hier ziemlich gut ist. Wenn man hier mal eine Tabelle schaut, im Vergleich ist das anscheinend hier wärmebeständig bis 205 Grad. Das reicht ja dann wunderbar aus. Ich habe ein bisschen gemessen, die Austrittstemperatur kann bis zu ungefähr 140 Grad betragen bei dem Heizkörper. Hier montiert unten auf der Druckplatte vom Drucker. Es muss lediglich nur ein Loch gebohrt werden nach unten, damit die Kabel weg können. Den Ansaugturm habe ich mit Doppelkleber nochmal rechts an dem Gehäuse fixiert, damit das nicht so ein bisschen, damit es da nicht rumwackelt. Kann man bestimmt auch noch optimieren, indem man da irgendwie noch einen Halter macht, der dann an originale Bohrung oben greift zum Verschrauben. So, dann haben wir hier die Steuerung, die ich eingesetzt habe. Ich habe also eine fertige Steuerung genommen und habe keine selbst entwickelt, damit das auch, ich sag mal, einfacher zum Nachbauen ist. Das hier ist jetzt eine Steuerung, die ich ausgewählt habe, die nicht zu teuer ist, aber auch direkt 230 Volt steuern kann. Und der Vorteil, sie kann halt auch in der App eine Zeitsteuerung aktivieren. Das ist, finde ich, wichtig. Irgendwie, der Drucker weiß ja jetzt noch nicht, dass er eine Bauraumheizung hat und ich will jetzt auch nicht ins System eingreifen. Ich will, dass der Drucker, soweit es geht, original bleibt. Das heißt, die weiß ja gar nicht, ob der Druck fertig ist und wann sie dann ausgehen soll. Am Anfang habe ich überlegt, ob ich einen Schalter irgendwie unter das Druckbett mache und immer das Druckbett nach unten fahren lasse nach dem Job und so mit den Stromkapsel. In der App kann ich dann jetzt in der Zeitsteuerung sagen, ab wann der ausgehen soll, die Heizung, und so regle ich das jetzt parallel zum originalen System. Außerdem habe ich noch eine Steckdose mit Wattmessung komplett vor den Drucker geschaltet, damit man jetzt mal einen Überblick hat, auch was der Drucker so insgesamt an Strom verbraucht. Das kann man sich hier auch seine Stromkosten eintragen, Kilowattstunden, und dann sieht man auch, was der Drucker so an Kosten verballert hat hier. So, die Steuerung habe ich an die Seite angebracht, so kann man auch nochmal aufs Display gucken, auch nochmal selbst bedienen, wenn man es nicht mit der App macht. Die Steuerung hat einen Temperatursensor, den habe ich komplett versteckt hintenrum verlegt. Das geht ganz gut über die originalen Wege und originalen Kabelklemmhalter. Und dann soll der die Temperatur von dem Hilfslüfter auf der linken Seite messen. Also die Luft, die da rauskommt und direkt auf das Objekt pustet, soll genau hier 60 oder 70 Grad, je nachdem, was man einstellt, betragen. Deswegen habe ich die jetzt erstmal einfach direkt mit reingesteckt. Stört natürlich ein bisschen den Luftstrom. Da kann man aber später zum Beispiel noch einen Halter machen, dass der vielleicht hochkant da dran steht. Die Steuereinheit und die Heizung werden direkt hinten auf dem Powerboard mit verkabelt, mit Kabelschuhe an die 230 Volt Klemmen. Dann habe ich alle Kabel unter dem Drucker hergelegt, weil der Vorteil ist, ihr habt da von diesem Spritzgussteil vom Bodenblech da unten so Durchlässe. Da könnt ihr die Kabel direkt in den Drucker hinten in den Elektronikbereich führen. Daher habe ich Lüfter und Heizkörper, Kabel alle da untereinander verkabelt und dafür dann eine Abdeckung konstruiert, die dann alles ordentlich abdeckt.
Dazu habe ich hier so 2 Schrauben, die in originalen Bohrungen drin montiert sind und dann mit so kleinen Handschrauben die Abdeckung verriegeln können, also befestigen können. Damit die Kabel unten drunter verlegt werden können, habe ich noch kleine Erhöhungen für die originalen Gummifüße konstruiert und ausgedruckt. Somit bekommt ihr ein bisschen mehr Platz unter dem 3D-Drucker und dann funktioniert das einwandfrei. Hier ist die Bambulab Steuerplatine mit dem Motortreiber unter dem Kühlkörper. Was mich jetzt ein bisschen stört, ist, dass wir eine Luftzufuhr, also aus dem beheizten Bauraum, direkt hinten zum Elektronikbereich haben. Bei der Z-Gewindespindel da, Z-Achse, kommt die Luft also rein. Das wollen wir auch noch verhindern. Hier seht ihr, da habe ich einen Temperatursensor mal eingesetzt und habe die Temperaturen gemessen und aus meiner Sicht waren die dann schon zu hoch an der Elektronik. Die waren da 50 bis 55 Grad so ungefähr im Druck, also währenddessen er gedruckt hat. Deswegen habe ich hier noch eine Trennwand konstruiert. Die kommt hinten da bei der Z-Spindel hin. Die Kabel vom Druckbett gehen immer mit hoch und runter. Deswegen habe ich hier eine Durchführung in diese Trennwand konstruiert, wo noch hier so Dichtungsbürsten sind, damit so wenig wie möglich warme Luft zu dem Elektronikbereich kommt. Optional habe ich noch einen kleinen Hilfslüfter montiert, den ich aber gerade gar nicht einsetze, aber zur Sicherheit habe ich den schon mal hingebaut und noch mit dem Schalter versehen, falls die Steuerplatine zu heiß wird da hinten. Die hat zwar schon einen kleinen Hilfslüfter für den Schrittmotortreiber, für den Kühlkörper da, aber das bleibt ja alles in dem kleinen Raum da drin. Deswegen habe ich gedacht, kann ich noch mal ein bisschen Schub da drauf geben, aber aktuell ist das nicht notwendig. Ja, im Bambu Studio habe ich eigentlich nur unter den Filamenteinstellungen, jetzt hier zum Beispiel unter PET-CF, immer wenn ich die Bauraumheizung nutzen will, stelle ich die Lüftergeschwindigkeit, die ist normalerweise da deaktiviert, stelle ich die auf die gewünschte Prozentzahl. Da teste ich aktuell viel rum, meistens im Bereich zwischen 50 und 100%, das sind aktuell sehr gute Ergebnisse. So, im nächsten Schritt habe ich einen kleinen Test gemacht mit der Nebelmaschine. Da müsst ihr aufpassen, falls ihr sowas nachmachen wollt. Das Kondensat legt sich auch ab und ihr müsst nachher auch alles wieder reinigen, Sensoren und so. Hier wollt ihr einmal kurz gucken, wie der Luftstrom so wirkt mit der Bauraumheizung. Und das sieht eigentlich ganz gut aus. Die Bauraumheizung pustet unten, also in Richtung Hilfslüfter. Teilweise bleibt unten unterm Druckbett eine leichte Verwirbelung. Das ist aber völlig in Ordnung und der linke Hilfslüfter pustet halt den Rest, den er ansaugt, oben direkt zu zur druckenden Schicht. Also das gefällt mir ganz gut. Außerdem könnt ihr sehen, wo extreme undichte Stellen so an dem Drucker sind. Ich meine, wir wollen die Wärme ja drin behalten und so viel wie möglich an Energie sparen. Hinten gerade an der Ausgabe, wo er den Abfall rausschmeißt oder wo die Riemen gespannt sind. Da kann man hier mit der Wärmebildkamera auch mal sehen, wie warm das Gehäuse wird. Ein kleiner Nachteil ist natürlich, dass wir keinen isolierten Trennwände haben, ne? Also das wäre natürlich noch optimaler. So werden die auch schon hier 40, 45 Grad warm. Da geht natürlich viel auch an die Umgebung flöten an Energien, ne? So, dann habe ich hier mal einen kleinen Vergleich gemacht, damit man mal so ein bisschen Gefühl dafür kriegt, ja, wie schnell der Drucker einsatzbereit ist, beziehungsweise wie die Temperaturen sich so in den ersten 40 Minuten verhalten. Einmal unseren neuen Sensor von der Steuerung, der da ja in dem Hilfslüfter integriert ist. Dann den originalen Bauraumsensor vom Bambulab. Da ist nur ein bisschen das Problem von der Position. Der ist nämlich oben, wo dieser Notausschalter ist, also oben rechts montiert in der Platine. Und da kommt, selbst wenn ihr mit Lüfter umwälzt und so, gar nicht so die ganze Luft immer hin. Deswegen zeigt er oft zu wenig an, als eigentlich drin ist. Dann dritter Sensor ist dann einmal mit meinem Messgerät und da bin ich immer so auf die mittlere Höhe da von dem Druckkopf gegangen, so dass man realistisch so in dem Bereich hat, wo gerade gedruckt wird. Also der Druckkopf war dann in der Mitte positioniert vom Druckbett.
Schauen wir mal nach 40 Minuten. Da sind wir bei dem Hilfslüfter-Temperatursensorwert bei 47,3, beim originalen Bauraumsensor bei 43 Grad und mit dem Messgerät Mitte Druckbett bei 46,3. Jetzt schalten wir mal die Bauraumheizung mit ein und gucken mal, wie sich das so im Vergleich verhält. Hier sieht man, dass man ziemlich schnell die Temperatur bei dem Hilfslüfter da ziemlich schnell hochgeht, ne? Also im Vergleich. Man braucht hier gerade mal 20 Minuten, dann ist man schon auf 60 Grad. Wenn ich jetzt hier 30 Minuten laufen lasse, schaffe ich direkt die 70 Grad. Beim Bauraumsensor vom Bambolab sind wir dann bei 58 und Mitte vom Druckbett 64. Wenn ich jetzt weiterlaufen lasse, bei 70 Grad eingestellt in der Steuerung, sind wir bei 40 Minuten, passiert nicht viel mehr, ne? Also da ist irgendwo so auch das Limit. Das heißt also, wenn wir mit 60 Grad drucken wollen, da reicht eine Voraufheizzeit von ca. 20 Minuten. Wenn ihr bis 70 Grad drucken wollt, ungefähr 30 Minuten. Jetzt schauen wir uns mal einen ganz einfachen Vergleich an. Wir testen einmal hier so einen kleinen Zylinder 3D-Druck. Den haben wir jetzt einmal nur im originalen Zustand gedruckt und gucken mal, wie die Wärmeverteilung ist. Und da sehen wir zum Beispiel, dass es oben ziemlich heiß ist, weil da wurde ja gerade gedruckt. In der Mitte ist schon wieder relativ kühl in dem mittleren Bereich. Und unten ist schon wieder ziemlich warm vom Druckbett, ne, weil das ja hier dann auf 100 Grad eingestellt ist. Jetzt schalten wir die Bauraumheizung mal an und machen den gleichen Aufbau nochmal. Und jetzt sehen wir hier, dass wir nach dem Drucken direkt fast überall eine gleichmäßige Temperatur von ca. 70 Grad haben. Also ich habe die Bauraumheizung hier auf 70 Grad eingestellt. Ganz unten ist natürlich ein bisschen wärmer, ganz oben ist ein bisschen wärmer, aber man sieht schon deutlich den Unterschied, wie die Wärmeverteilung ist und dass das Objekt natürlich auch viel wärmer im mittleren Bereich geworden ist als vorher. Das sind übrigens die anderen zwei Heizelemente, die ich vorher ausprobiert habe. Dies hier hat leider zu wenig Leistung gehabt. Mit 60 Watt habe ich nicht mal die Ausgangstemperatur 60 Grad hingekriegt. Und das hier ist eines der typischen Elemente, die man auf Amazon findet. Ich habe da leider überhaupt kein Vertrauen drin. Das ist so ein günstiges Teil. Ich habe keine Ahnung, Wärme, Brandgefahr, keine Ahnung. Wollte ich nicht einsetzen, sagen wir mal so. Ich habe es mal ausprobiert und so. Hat auch generell funktioniert, aber ja, muss jeder für sich selber wissen, ne? Die 3D-Druckdateien könnt ihr alle hier online euch einsehen und auch runterladen natürlich. Ich lade auch die Projektdateien soweit möglich hoch. Die wurden in Fusion 360 von Autodesk erstellt. Gerne könnt ihr das Projekt weiter optimieren und euch persönlich anpassen. Solche Projekte werden natürlich ja immer besser, wenn mehrere Leute auch dran arbeiten. Die Projektdateien sind jetzt nicht perfekt aufbereitet, weil ich jetzt auch begrenzte Zeit nur mal zur Verfügung habe für so private Projekte. Aber da könnt ihr sicherlich was Tolles noch mit draus machen. Ich habe viel jetzt mit der Bauraumheizung gedruckt und konnte einige negative Sachen, die ich vorhin hatte, immer beheben. Gerade dieses Warping. Das heißt aber nicht, dass es komplett befreit ist von diesem Problem. Wahrscheinlich müsste man dafür noch eine höhere Temperatur haben. Aber grundsätzlich ist es eine deutliche Optimierung bei mir. Ich habe auch immer Testobjekte jetzt gemacht mit einer hohen Warp-Fähigkeit, sag ich mal, um zu gucken, welche Settings und so gut funktionieren. So, liebe Leute, das war's für heute. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ich habe jetzt nur noch ein paar offene To-Dos, wo man mal überlegen kann, ob man da noch weitermacht. Zum einen würde mich natürlich riesig interessieren, auch so eine Layer-Haftungstest zu machen, so wie bei CNC Kitchen. Da weiß ich aber noch nicht, ob ich mir den Aufwand irgendwie mache oder ob ich es vielleicht mal irgendwie die Teile wegschicke. Ansonsten gibt es zum Beispiel noch das Thema Isolierung. Man könnte es weiter optimieren, ne, zu isolieren. Dann zeige ich euch eben noch mal einen Einblick. Eine Abdeckung möchte ich noch machen für im Inneren, damit da weniger Wärme rausgeht. Das ist aber schnell gemacht. Dann wäre zum Beispiel noch ein Punkt. Aktuell ist der Lüfter von dem Heizelement, von der Bauraumheizung immer aktiv, sobald der Drucker eingeschaltet ist. An sich nicht schlimm, aber an sich muss er ja auch nicht immer an sein, ne, wenn man jetzt keine Bauraumheizung gerade benötigt. Da weiß ich aber noch nicht genau, wie ich das smart löse, sag ich mal, dass ich da den abschalten kann. Vielleicht fällt euch da was ein, könnt ihr ja mal gerne in die Kommentare schreiben. Ansonsten lag bei mir noch so ein bisschen in der Schwebe, ob ich trotzdem noch eine Thermosicherung brauche, trotz PTC-Element. Ich habe jetzt viel recherchiert. Nach vielen Angaben braucht man keine Thermosicherung beim PTC-Element, weil eine hohe Prozesssicherheit gegeben ist. Aber das lasse ich mir trotzdem noch mal durch den Kopf gehen.
Gebt mir gerne Feedback auch zu diesem Video. Diesmal ist es ja viel Gelaber und ziemlich technisch. Hat euch das gefallen oder nicht? Dann schauen wir mal, wie die nächsten Videos werden nach eurem Feedback. Macht's gut, bis zum nächsten Video.